Zehn Gedichte für Ruth zu ihrem Todestag. Gewinnspiel. Dass es einmal gelingt, kann unser Ende nicht sein. Wo es doch dahin kommen soll, dass einen das Scheitern erst glücklich mache. Ob am Tag, in der Nacht, alles unter der Sonne muss sterben. Aber wozu? Ist es ein Spiel? Hat wer es erfunden? Warum müssen wir leben, ohne den Sinn zu erjagen und uns drehen im Kreis? Nicht zu erreichen. Mir gegenüber die schweigenden Tannen, deren Spitze wie Sehnsuchtspfeile sich bis zum Himmel recken, aber mit schuppigen Zapfen ebenso in die Erde wollen. Dagegen ich mit dem runden Kopf, ein unruhestiftendes Wesen, das sich gotische Dome ausdenkt, aber stets auf der Flucht und nicht fähig ist, so unbedingt zu sein, nur das notwendig Eine zu vollenden. Du fragtest, glaubst du denn noch, dass nach dem Tod ein anderes Leben beginnt? Ich sagte dir weder ja noch nein. Da, während der Zweifel nagte, auch die Zuversicht wuchs. Blindenpass. Es muss eine andere Welt als die der Körper geben. Wäre nicht dieses dunkle Ahnen, hätten wir keinen Gott gefunden. Sehnsucht. Höre nicht auf, das Suchen zu lernen. Denn was du findest, ist nicht, was du suchst. Gib der Wirklichkeit den täglichen Sold, aber der Seele goldene Flügel schwingen. Irdisch. Je älter du wurdest, umso drängender lockte im Frühling das Grün. Und ob es dich noch zum Leichtsinn verführt oder morgen schon überm Grabhügel wuchert, grün war der Augen und deiner Seele Zeichen, immer aufzubrechen ins Offene. Das vergessen Erde und Himmel nicht. Rufnot. Ohne das Grün auf der Erde kein Blau am Himmel. Ohne das Blau kein Überleben. Ihr Menschen, so hört doch, rettet das Blau, das Grün. Es ist an der Zeit, Danke zu sagen
für jeden Tag und ihn so zu erwarten, als sei er der Letzte. Je weniger Angst ist vor Todeshauch, umso früher am Ende des Tunnels Licht. Alte Frau, diese eine Amsel vorm Fenster. Aber ich will darüber ein blaues Meer von 1000 jubilierenden Engeln. Diese eine Rose im Krug. Aber ich will liegen im frühen Gras, um die Halme wachsen zu hören, will wissen, ob heute noch 1000 Blüten springen. Immer mehr staunen und schauen, wie unaufhaltbar das Leben ist.